Wir tun jetzt den ersten Clip gerade abspielen. Gerade? Ja, wir gehen gerade direkt rein. Okay. Nein, gut, wir könnten vielleicht kurz sagen, um was es überhaupt gegangen ist, gell? Wir sind immer noch in der Serie Wegweisend und wir haben letztes Mal gelernt, dass es nicht wegweisend heisst, sondern wegweisend. Und in dieser Serie geht es darum, wie wir als Christen in dieser speziellen Adventszeit, wo wir jetzt hier sind, während Corona und auch sonst in unserem Alltag können ein Wegweiser sein, wegweisend sein auf unseren Jesus, auf unseren Gott. Trifft das so? Oder hast du, bevor wir direkt reingehen, auch noch etwas dazu sagen? Ja, das trifft es auf der einen Seite. Auf der anderen Seite, glaube ich, ist mein Wunsch auch, dass die Serie wegweisend ist für uns als Kirche. Dass es auch Umdenken auch stattfindet, dass Kirche nicht einfach am Sonntag ist, sondern wirklich vom Montag bis Sonntag immer. Und Gottesdienst auch. Es soll auch wegweisend so sein für unsere Church. Aber ja. Du hast heute Morgen über, wie wir von Jesus erzählen geredet und wie man das machen kann. Und jetzt schauen wir doch gerade mal den ersten Clip an und dann tun wir die grillen. Wenn wir noch keine Grossveranstaltung machen können, wo wir die Arbeitskollegen einladen können, die von Jesus hören, wie erzähle ich anderen Menschen von Jesus? Oder vielleicht präziser formuliert, wie erzähle ich erfolgreich anderen Menschen von Jesus? Das ist manchmal ein riesen Unterschied, oder? Vielleicht hast du es schon mal probiert und hast gemerkt, von Jesus erzählen ist amigs gar nicht so einfach. Jo, Mats, du redest ja so von erfolgreich von Jesus zu erzählen. Und wir haben uns gefragt, wie kommt das überhaupt, dass wir immer das Gefühl haben, wir müssen das überhaupt machen? Oder anders gefragt, was ist unser Ziel dabei? Oder was passiert, wenn wir es nicht machen? Was wollen wir verhindern? Vor was haben wir Angst? Ich sage es uns nochmal. Also du hast mehrere Fragen, glaube ich, gestellt, oder? Einfach, was ist unsere Absicht hauptsächlich? Warum sagst du, also weißt, wenn ich mit irgendjemandem rede und irgendeine Geschichte erzähle, das ist normalerweise eigentlich nicht so, das muss ich jetzt erfolgreich machen. Jetzt was meinst du, wenn du sagst erfolgreich? Warum sagst du das Wort? Ja, weil ich weiß nicht, wie es euch geht, aber als ich zum Glauben gekommen bin, bin ich mega begeistert gewesen. Und dann wollte ich das mit meinen Freunden teilen und so. Und das ist amigs nicht so erfolgreich, sage ich jetzt mal, gegangen, wie ich mir das eigentlich erhofft habe. Oder weißt, der Klickmoment, bei mir hat es Klick gemacht, irgendetwas ist passiert, oder? Und ich habe dann das übergegeben und es ist einfach auf Kritik gestoßen oder auf Verhöhnung oder auf Gelächter und so. Und das meine ich mit erfolgreich. Also Erfolg war in dem Sinn für mich, wenn die Person würde sagen, wow, das will ich auch. Das wäre so Erfolg. Genau. Okay, also Erfolg ist wirklich, dass du Leute kannst begeistern für deine Leidenschaft für Jesus. Würdest du so definieren? Ja, also Erfolg für mich ist, Erfolg ist für mich, wenn jemand von Jesus hört und es betrifft ihn und er merkt, er ist gemeint und es wird real für ihn. So wie es für mich damals geworden ist. Aber es gibt ja so oft auch die Negativbeispiele, oder, wo irgendjemand mit einer Bibel umschreit irgendwo in Basel. Am Marktplatz, ja. Ja, weiss doch nicht. Und dann sagt, ihr seid alles Sünder und ihr müsst umkehren. Und ich selber, wenn ich dort vorbeilaufe, mir ist es unangenehm. Oder? Ich zucke zusammen, ich so, Alter. Oder so ein bisschen. Ja. Weißt du, wir haben ja ein Ding bei uns im ICF ist ja, wir wollen Gottesdienst machen, die ansprechend sind, die relevant sind. Und dann habe ich gedacht, ja, es muss auch möglich sein, so mit jemandem 1:1 über Jesus schwätzen, dass es ansprechend und relevant ist für die Person. Und ich finde das nicht immer so einfach, ehrlich gesagt. Ich finde es nicht immer einfach. Hey, wenn du sagst, du findest es nicht immer einfach, spürst du dann zwischendurch einen Druck, das zu machen? Also quasi von Jesus zu erzählen? Ist das so? Oder wie ist das für dich? Weißt du, wenn du sagst, ja, also, wenn es dir mega einfach fällt, wenn du begeistert bist von dem, wenn ich begeistert bin von meinem neuen iPad, das ich jetzt hier als Multimedia bediene damit, oder? Das fällt mir nicht schwer, dir das zu erzählen. Wieso fällt dir das schwer in gewissen Umständen? Also, der Druck oder wieso es mir schwer fällt? Du darfst entscheiden, mit was du willst anfangen. Ja, amigs fällt mir das schon schwer, ja.
Keine Ahnung. Weil es ist einfach, zum Teil will die Person gar nicht und dann mache ich es auch nicht. Aber dann habe ich keinen Druck. Aber der Druck, ich spüre ein bisschen Verantwortung. So, wenn ich die Botschaft habe und ich hocke einfach aufs Maul, obwohl ich wüsste, ich könnte jetzt. Aber ich habe ja über das Timing geschwätzt in der Predigt. Ich glaube, es ist mega wichtig, den richtigen Moment zu spüren, wenn es dran ist. Aber nein, früher habe ich mehr Druck gespürt, das zu machen. Ich habe das Gefühl, wenn ich es jetzt nicht mache, dann ist die Person verloren für immer und ewig. Diesen Druck habe ich jetzt nicht mehr so. Ich habe irgendwie das Gefühl, Gott ist grösser. Okay. Gott ist grösser als mein Moment. So. Und es muss auch nicht immer, durch den Moment, wo ich mit einer Person schwätze, muss es auch nicht immer so, gerade beim Übergabegebet irgendwie landen. Weißt du, was ich meine? Ich habe den Druck nicht mehr. Früher hatte ich das mehr gehabt. Da bin ich ein bisschen Forscher gewesen, vielleicht. Ja. Also ich kenne das, weißt? Ich habe das Gefühl, an auch denkst so, hey, du hast das angesprochen, du hast das früher noch viel mehr gehabt, dass wenn ich es nicht mache, dann macht es niemand und dann ist die Person verloren. Aber wo habe ich jetzt mit dem Mann? Vielleicht so viel mehr, dass du eigentlich die Intention hast, dass du möchtest das Leben von dieser Person mehr jetzt bereichern durch das, dass es jetzt schon auf dieser Welt besser werden kann. Oder nicht die Angst davor, dass die Person verloren geht und in der Hölle landet, sondern dass Gott wird die Geschichte mit dieser Person so oder so schreiben. Vielleicht, dass du jetzt ein bisschen den Prozess durchgemacht hast. Ja, voll. Ja. Und jetzt würdest du sagen, bist du reifer, dass du sagst, Gott ist grösser. Und wenn ich es nicht mache, dann macht es vielleicht jemand anders. Ja. Ich weiß nicht, ich finde es noch schwierig. Also, schlussendlich weiß ich ja nicht, was passiert, gell? Aber ich habe halt auch schon erlebt, dass wenn man zu forsch ist und meint, man muss die Welt retten, dass es auch nicht produktiv ist und nicht wirklich hilft. Aber gleichzeitig, keine Ahnung. Aber ja. was glaubst du, wo kommt das her, quasi, dass wenn wir nehmen wir an, wir wären jetzt 15 Jahre vorher und du hättest immer noch den Druck quasi, wo du denkst, hey, ich muss das unbedingt machen. Woher kommt das? Warum haben wir das Gefühl, dass wir den Leuten das Evangelium um die Ohren hauen? Also, und das sind ja auch, ich nehme an, Prediger, die das machen, so auf dem Marktplatz, die haben ein bisschen das Gefühl, hey, wenn ich das nicht mit der Bibel quasi auf den Kopf haue, dann wird es nicht. Woher kommt, kannst du dir irgendetwas vorstellen, warum? Gute Frage. Also, ich glaube auch, dass es Leute gibt und Menschen gibt, die auch für das berufen sind, weißt? Als Evangelisten, sage ich jetzt mal. Und ihr Job ist wirklich, das zu machen. Und die haben eine Berufung. Und ich glaube, manchmal, wenn Gott eine Berufung ausspricht über mein Leben, hat das auch mit einer Last oder mit einer Verantwortung zu, mit Druck. Sag jetzt mal, ich möchte das nicht komplett wegreden, weißt? Dass jeder Druck und jede Verantwortung, die du spürst, kann nicht von Gott sein. Das glaube ich nicht. Ja. Aber ich weiß nicht, vielleicht kommt es auch vielleicht von einem Bild, dass man das Gefühl hat, dass man vielleicht Gott zu wenig zutraut. Vielleicht. Dass es jetzt an mir hängt und wenn ich es nicht mache, dann hat Gott ein Problem und kommt nicht zu seinem Ziel. Ja. So. Und einfach, ich habe das Gefühl, mit der Zeit erlebst du halt Sachen, weil Menschen zum Glauben kommen und du merkst, es ist ja krass, das sind jetzt irgendwie 10 Leute im Spiel gewesen und krass. Und Gott hat das so gemacht, wow. Das hätte ich ja nie machen können, selber. Das ist vielleicht so. Okay. Aber du würdest schon sagen, du bist davon überzeugt, dass Gott trotzdem uns Menschen braucht, um andere zu erreichen. Dass er nicht komplett allein kann mit Leuten in Begegnung treten 100% ja. Nein, das ist eine gute Frage. 100%. Er macht es doch Menschen. Immer schon. Immer. Aber ja, das wäre jetzt nochmal ein ganz anderes Fass. Wir haben eine Frage auf Slider, wo ist, jemand fragt, was mache ich, wenn ich mich immer noch für meinen Glauben schäme? Das ist ja auch etwas, was dich abhaltet, quasi, das zu erzählen. Und die Leute von dieser Begeisterung, die du vielleicht eigentlich hast, aber du hast irgendwie Angst. Gibt es da irgendwie so konkrete Action-Steps? Oder was würdest du einer Person sagen, die das zu dir sagt? Ja, das kenne ich auch, gell? Das ist etwas, das hat etwas mit Menschenfurcht zu tun. Auf der einen Seite, wo man ablegen kann. Auf der anderen Seite glaube ich auch. Was ist Menschenfurcht?
Menschenfurcht, wenn wir Angst haben vor der Meinung von anderen oder was andere Menschen über mich sagen. Aber ich kenne das sehr gut. Und ich habe den Vorteil, wenn ich sage, ich bin Pastor, bin ich gerade drin, dann ist das gerade vorbei. Dann sind die Leute mega so, ja, genau, okay. da kommen wir nachher noch dazu. Aber wenn jemand sich schämt, ist eine gute Frage. Ich würde dann wirklich, der Paulus schreibt eigentlich, ich schäme mich nicht für das Evangelium, weil es ist die Kraft von Gott, die Rettung bringt für jeden, der glaubt. Und das ist für mich der Schlüssel. Wenn ich mir vor Augen mal, was der Glaube, was für eine Kraft das freigesetzt in meinem Leben, dann habe ich überhaupt kein Problem. Wenn ich weiss, ich bin mal da und da gewesen, jetzt bin ich da und da, und ich kenne die Person, die so war und jetzt so, dann ist mir alles egal. Also weißt, dann stand ich voll dazu. Aber wenn ich irgendwie das Gefühl habe, ich muss etwas verkaufen und was denken die Leute von mir, wenn ich von dieser Seite komme, dann schäme ich mich auch. So ein bisschen, ja. So ein bisschen der Punkt vom auch überzeugt sein oder wirklich also authentisch begeistert sein, oder was du den Leuten auch erzählen. Zudem haben wir jetzt auch gerade noch mal ein Video, das wir nachher dann schnell zeigen. Genau, ja, wir gehen weiter mit meinem iPad. Begeisterung hilft. Begeisterung ist okay, aber Begeisterung macht dich vielleicht zu einem guten Verkäufer. Aber noch lange nicht zu einem erfolgreichen Evangelist. Wir haben uns dort die Frage gestellt, dass eigentlich im Wort Begeisterung selber ist ja schon das Wort Geist enthalten. Und du hast da ein bisschen differenziert, dass du gesagt hast, nur allein Begeisterung zu haben für etwas ist noch nicht alles. Es braucht da doch noch etwas mehr. Jetzt haben wir gedacht, was genau hast du dir darunter vorgestellt? Ja, das ist ein sehr guter Punkt. Ich weiss nicht, das ist wirklich gut. Also, Bist du überzeugt von dir selber? ja, begeistern von mir selbst. Nein, also, das kommt natürlich vom gleichen Wort. Da ist auch Geist drin, das ist klar. Aber ich weiss nicht, es gibt viele Leute, die sind begeistert von irgendetwas. Ja. Und Begeisterung allein hat Jesus nicht von den Toten lebendig gemacht. Weißt du, was ich meine? Sondern der Heilige Geist hat Jesus wieder lebendig gemacht. Und schlussendlich ist Christentum nicht eine Religion von Enthusiasmus. Oh, ich finde das geil. Oh ja, komm, wir machen. Sondern, und irgendwann ist es dann schwierig im Leben und dann, wenn du nicht mehr begeistert bist, bist du nicht mehr gläubig, oder wie? Das kann ja nicht sein. Also es passiert ja mehr als das. Ja. Etwas innerlich und äußerlich rutscht dir ins Herz und verändert sich. Und ich glaube, das ist die Kraft vom Heiligen Geist, wo du nicht bekommst, weil jemand begeistert ist. Ich sage nicht, Begeisterung ist schlecht. Zum Glück, ich finde, das ist auch wichtig. Aber Begeisterung an und für sich, ich kann für viele Sachen begeistert sein. Weißt du, was ich meine? Ja. Also, Begeisterung verändert nicht den Mensch, aber der Heilige Geist schon. Vielleicht so. So, dass Begeisterung eigentlich wie der Start ist oder das Fundament, aber darauf braucht es eigentlich noch den Geist Gottes, der dann das Ganze vollbringt, schlussendlich. Ja. Ich glaube vielleicht sogar andersrum. Ich glaube sogar, der Geist Gottes ist das Fundament. Und amigs bin ich mehr begeistert davon, amigs weniger. Das ist dann auch emotional und so. Du hast vorher etwas angesprochen, wenn ich nicht mehr begeistert bin, dann bin ich nicht mehr dabei, dann komme ich nicht mehr. Wie kann man, also weißt, und dann leiten wir rüber, oder, zum Heiligen Geist und du brauchst das Fundament. Aber wenn ich jetzt, nehmen wir an, ich habe das angefangen, ich bin begeistert, oder? Ich habe das gesehen, Leute haben mich eingeladen, es ist eine coole Gemeinschaft hier, wir sagen auch, wir sind ein Event-Killer, oder? Wir machen grosse Sachen und es ist cool und man ist voll dabei und so. Wie bekommt man denn das Fundament? Wie komme ich von der Begeisterung zum Heiligen Geist? Gute Frage. Ja, also die zwei Sachen. Oder wie verhindere ich, dass ich nicht doch wie ausbrenne mit dieser Begeisterung und dann sage, da ist nichts mehr dahinter als die Begeisterung? Aha. Ja, das ist eine gute Frage. Wie schon viele Fragen, die du gestellt hast jetzt oben, Joshua. Nein, ja, also schlussendlich glaube ich, muss das jeder Mensch für sich selber wissen. Also schlussendlich musst du dir die harten Fragen stellen. Wäre ich noch dabei, wenn mir niemand mehr ein Lob geben würde, zum Beispiel? Das ist eine mega gute Frage, ja. Wäre ich noch dabei, würde ich es noch machen, wenn niemand würde Danke sagen? Warum mache ich eigentlich, was ich mache? Warum mache ich es? Und so. Das sind so Fragen, die musst du nicht von Anfang an stellen, aber irgendwann musst du sie stellen. Und warum? Hey, keine Ahnung. Schau, schlussendlich, wenn es so einfach wäre,
Ich kann nicht so machen und der Heilige Geist ist da und schafft. Ja. Weißt du, was ich meine? Ja. Ich merke, ich hoffe einfach für mein Leben, dass irgendwie nicht mein Hype mich durchdreht und so, sondern irgendwie eine tiefere Kraft. Und das glaube ich auch. So. Wir haben jetzt gerade eine frische Frage reinbekommen, und zwar, woher weiss man denn, ob es Begeisterung ist oder der Heilige Geist? Wie kann man das unterscheiden? Das ist eine sehr gute Frage. Ja, das ist auch eine gute Frage. Hey. Hey, die Leute sind Hey, on fire, wow, sag's dir. hey. Hey, dir macht es gut. Wie kann ich unterscheiden zwischen Begeisterung und Heiliger Geist? Manchmal sehen sie sehr ähnlich aus. Und Begeisterung ist ja nicht nur schlecht, haben wir gesagt. Das ist auch sehr wichtig. Aber ich glaube, der Heilige Geist hat gewisse Auswirkungen, die auch beschrieben werden. Oder? Die Früchte vom Heiligen Geist. Liebe, Besonnenheit, Geduld, Freundlichkeit. Das sind ja nicht unbedingt Sachen, wo ich dafür begeistert sein muss, sondern die habe ich einfach und mache sie. Oder? Selbstkontrolle, all diese Sachen, ich glaube, das sind Früchte vom Heiligen Geist. Die können auch ganz ruhig sein und ganz beständig und im Hintergrund. Jo. Ja, also es ist eine offene Frage. Ja, gell? es ist eine offene nicht, Frage. Aber es ist gut. Ja. Was denkst denn du dazu, Laura? Jetzt auch. Es dreht den Spieß um. Ja, Das ja. haben wir nicht Das abgemacht. ist nicht die Idee von dem Setting. Du hast etwas nicht Nein, verstanden. aber erzähl. Sag. Also ich würde schon behaupten, ich glaube, dass das schon eng zusammenliegt. Also dass Ja. das oft übereinstimmt und dass das etwas... Eben, vielleicht sollte man das Begeisterung ja nicht so in ein Schattenlicht werfen. Ich denke, begeistert sein für Jesus ist schon auch ein Grundantrieb. Weil, ehrlich gesagt, wenn ich nicht begeistert bin von Jesus und ich erzähle von ihm, dann wird das nicht wirken. Oder? Das hat sicher etwas von ihm, aber vielleicht müssen wir es anders benennen, irgendwie, dass man übereifert ist und dann so ein bisschen, eben wie du gesagt hast, so einen Hype hat. Dann Ich meine- hat es wieder etwas Negatives. Ja, jetzt hast du mich gerade nochmal auf den Gedanken gebracht, den ich vorher hatte. Weißt du, es gibt ja Leute, die können einfach gut schwätzen und die können gut verkaufen. Ja. Die können einfach gut verkaufen. Und dann musst du irgendwie sagen, verkauf das. Und das sind einfach so Naturtalente im Verkaufen. Ja. Und die haben für alles irgendwie eine Antwort und Zeug und Sachen und können das Zeug überbringen. Aber gewisse Leute haben das nicht. Und du brauchst das, glaube ich, auch nicht. Das kann sicher eine Hilfe sein, aber ich glaube nicht... Sorry, jemand kommt nicht zum Glauben, weil du ein guter Verkäufer bist. Weißt, das ist einfach das, was ich sagen wollte. Aber Begeisterung ist wichtig. So ein bisschen auch authentisch Leute überzeugen. Oder? Ja, Und das macht jeder so, wie er ist vom Charakter. Das muss nicht immer gleich aussehen. Da haben wir uns schon das nächste Video Wir zeigen. müssen, glaube ich, weitergehen. Es hat ein paar mega gute Fragen und es tut mir mega leid, dass wir nicht alle fragen können, aber ein paar führen auch ein bisschen zu weit. Aber vielleicht können wir mal noch mal einen Stammtisch machen. Oder du könntest die Fragen noch mal durchlesen und vielleicht so zack, zack, schnelle Antworten geben dann im Verlauf der Woche. Das wäre mal etwas. Jetzt habe ich gesagt, jetzt musst du es machen. Wir schauen das dritte Video. Jetzt muss ich schauen, dass ich das Richtige auswähle. Nummer 5. Der Heilige Geist braucht und hat dich. Man könnte auch ein Fragezeichen anschreiben. Hat der Heilige Geist dich? Darf er dich brauchen? Darf er dich brauchen? Wir müssen verstehen, dass wir den Heiligen Geist nicht instrumentalisieren können für unsere Absichten. Amen, das war wieder saugut. Gut. Das war jetzt Begeisterung und nicht der Heilige Geist. Verstehen Sie, was ich jetzt gerade gemacht habe? Was? Selbstlob kommt sicher nicht vom Heiligen Geist. Das? Ja, okay. Hast du das verstanden? Du hast Ja. dir etwas überlegt. Hey, wow. Nein, sorry. Ich glaube, du hast dort auch auf den Punkt raus, dass man sich nicht vom Heiligen Geist dass wir nicht den Heiligen Geist instrumentalisieren, sondern uns von ihm brauchen lassen. Und jetzt hat du auch gerade noch mal jemand gefragt, wie kann man jetzt das genau unterscheiden? Wir sollten ja eigentlich lernen, darauf zu hören, wie der Heilige Geist zu uns redet, aber wie konkret sieht das aus, dass ich jetzt weiss, jetzt ist der Heilige Geist oder jetzt ist es meine Motivation, dass ich etwas mache? Wir haben es vorher schon ein bisschen angesprochen, aber vielleicht kannst du... Also das ist im Fall, das ist auch eine gute Frage und es ist wirklich auch nicht einfach, weil jemand hat mir das mal so erklärt, der Heilige Geist lebt ja in dir und er braucht das, was du kennst. Er lebt in dir, in deinem Körper. Das heisst, zum Teil hast du Gedanken, die du meinst, sind deine Gedanken und erst im Nachhinein merkst du, das sind die vom Geist Gottes Gedanken gewesen. Es ist nicht
plötzlich so eine Stimme von außen, wo ich jetzt weiss, das war der Heilige Geist gewesen. Sondern ich glaube, das ist dann on the flow und mit der Zeit merkst du wie mehr, das stimmt, das könnte jetzt von ihm sein. Es ist eher so, dass du es im Nachhinein, also ich merke das, bei mir ist es so, dass ich im Nachhinein dann checke, krass, ich habe die Story erzählt in einem Laden. Ja, du kannst wenn du willst, darfst du die ganze Ich wollte einfach Kleider kaufen. Ja. Sorry, der Heilige Geist, vielleicht hat er mir gesagt, geh Kleider kaufen. Ich glaube nicht. Erzähl doch kurz die Geschichte für die, die sie nicht kennen. Ich bin einkaufen, habe mir Kleider gekauft und dann bin ich mit dem Verkäufer ins Gespräch gekommen über den Glauben. Und ich habe am Morgen gebetet, Gott, bitte führ mich mehr. Ich möchte mehr, dass ich dein Instrument bin und dass du mich brauchen kannst. Und dann hatte ich ein Gespräch mit dem über einen Glauben, der so tief war und so, ich sage jetzt, orchestriert von Gott, wo ich im Nachhinein erst gemerkt habe, dass der Heilige Geist mich geleitet hat. Sorry, wenn ich Hunger hatte und ein Sandwich kaufen musste. Sorry, das ist... Du könntest sagen, das sind fleischlich und es hat nicht mehr Geld. Aber Gott kennt mich ja. Und er weiss, ich habe Hunger. Ja. Also, geh etwas essen. Geh mal in den H&M und schau den Mantel an. Schau den Mantel nochmal an. Komm. Ja, weißt du, was ich meine? Und ich habe etwa 3 Stunden hier verduselt und gemacht und da. Und ich habe Franken ausgegeben. Ja. Genau. Aber ich glaube, er hat das gebraucht, weißt du? Und es ist dann nämlich schwierig zu unterscheiden im Moment. Und ich finde das aber auch gut. Weil ich finde das schwierig, wenn man so unterscheidet, das ist jetzt weltlich und das ist jetzt geistlich. Er lebt im Körper von uns. Das heisst, es vermischt sich. Weißt du, was ich meine? Okay, gut. Du hast gesagt, in dieser Geschichte, du bist in diesem Kleiderladen gesehen und dann ist es irgendwie darauf gekommen, was schaffst du? Und ich finde es immer ein bisschen lustig, wenn die Pastoren dann Predigten halten und sie erzählen, ja weisst, und dann habe ich, der Manuel hat so eine Geschichte, wo er von der Polizei verfolgt wird und dann fragen sie ihn am Schluss, was schaffst du eigentlich? Und er so, ich bin Pastor. Also weißt, ich habe das Gefühl, für Pastoren ist das noch ein bisschen einfacher quasi ins Gespräch kommen über den Glauben mit Leuten, weil eben, der hat jetzt gefragt, schaffst du heute nicht? Und du so, doch, aber ich habe nachher noch einen Taufworkshop, weil ich bin Pastor. Und dann zack, bist du drin, oder? Und ich kann das nicht. Ich bin nicht Pastor. Hast du mal irgendeine, wenn ich jetzt gerne das mir wünsche, dass ich das, wie finde ich einen natürlichen Übergang so quasi zu meinem Glauben? Also weißt, das ist etwas, das ist meine grösste Herausforderung, finde ich. Ich würde gerne vom Glauben erzählen, aber eben wenn ich so komme, so, hey, übrigens bin ich gestern im ICF gesehen. Willst du wissen, was das ist? Das kommt nicht so gut an, oder? Es ist ganz einfach, du sagst einfach, ich bin Pastor. Und dann bist du gerade drin. Nein. Aber das stimmt. Ich meine, das stimmt. Das ist bei mir immer die Frage. Wenn ich neue Leute kennenlerne, weiss ich genau, der Moment kommt im ersten Gespräch. Und ich bewundere, ich beneide auch alle, die nicht Pastoren sind. Weil ich habe wirklich zu 99% mit Christen zu tun. Das kommt mir so auf den Sack. Mega mühsam. Mich so. Und ihr habt die Chance, ihr seid die ganze Zeit mit Leuten unterwegs, aber es ist vielleicht nicht so einfach, um gerade dort reinzukommen, das stimmt. Aber ich glaube wirklich, es fängt mit einer Grundhaltung an von diesem Gebet. Hey, Heiliger Geist, da bin ich, brauche mich. Und du bist ja Physiker und du bist Student, oder? Ja. Eben. Physiotherapeutin wird sie, wenn sie fertig ist. Er kennt euch ja. Du musst nicht, weißt du, was ich meine? Es ist ja nicht so, dass du gerade gleich schnell musst zum Thema kommen. Ich glaube wirklich, wenn wir von Herzen beten, Gott, da bin ich als Physiotherapeut oder als Logiker, oder als Lehrer, wie immer. Ich glaube wirklich, es gibt dann plötzlich so Momente, da geht ein Fenster auf und du merkst, wow, ich kann da durchgehen. Und es ist ja auch nicht so, dass ich jetzt in den Manor gehe und in jeden Laden gehe, hey, ich bin Pastor übrigens, hallo. Das mache ich ja auch nicht, weißt? Sondern ich glaube wirklich, es geht um die Haltung, die ich habe. Und wenn ich am Morgen aufstand und sage, hey Gott, da bin ich, brauche mich. Und ich glaube, eine gute Frage, die du stellen kannst, dass das mehr passiert, ist, sind deine Gebete, die du betest, grösser als deine kleine Welt oder sind sie einfach für deine kleine Welt? Also weißt, du kannst das sehr schnell herausfinden, wenn du betest. Betest du einfach für deine Sachen, für deine, oder sagst du, hey Gott, danke für die Ferien, die wir jetzt haben können, zeig uns, wie du uns brauchen dort, wenn wir dort hingehen. Oder Gott, schenke uns eine sichere Autofahrt, oder hey Gott, danke für die Fahrt dorthin, vielleicht treffen wir jemanden. Verstehst du, das ist eine andere Haltung. Ja, voll. Und ich glaube, alles andere passiert dann automatisch.
Also es ist wie ganz, du sagst, es ist eine ganz andere Geisteshaltung, die man hat. Es ist nicht so, oh, ich muss jetzt unbedingt, sondern du lebst einfach mit dem Heiligen Geist, weil der ist ja in uns drin und er hat uns und er wird uns ja brauchen. Und dann kommt das wie automatisch. Ja, voll. 100%. Das ist mal stark. Nein, wirklich, genau. Du hast es voll verstanden. Ich glaube, es ist eine Haltung. Es sind mit welchen Augen ich durch die Welt durchlaufe. Das ist wirklich, ich glaube, und es hat mehr als genug Möglichkeiten, wo es dann auch nicht weird ist, weißt, was nicht komisch ist. Und, der Typ hat mich gefragt, was soll ich machen mit meinem Leben? Wie weiss ich das? Ich so, ja, beten. Also, aha. Ganz einfach. Und es ist wie, als hätte Gott das wollen, dass ich dem sage. Und ich habe keine Ahnung, was passiert ist. Der ist wahrscheinlich heimgegangen und hat das ausprobiert. Keine Ahnung. Hoffentlich. Ja, hoffentlich. Keine Ahnung. Aber ich glaube, es ist weniger ein Krampf, sondern eine Haltung. Genau. Mega cool. Ja, ich glaube, das ist doch ein gutes Schlussstatement schon von dir. Sind wir schon fertig? Hey, es ist rasend Sind schnell über der gegangen. Zeit schon wieder, Mats. Schon wieder über der Zeit. Hey, möchtest du zum Schluss noch, nach dem Statement, dass wir eigentlich auf die Erwartungshaltung sollten haben, noch beten für uns, dass wir das auch noch mehr dürfen, wirklich praktisch leben in unserem Alltag? Yes. Ein Gebet, wo wir jetzt alle zusammen beten können. Und das ist nicht etwas, was man einmal betet, sondern immer wieder. Und das ist ja das Schöne irgendwie bei Gott. Beten, hey Gott, da bin ich. Und nicht, Gott, das sind meine Absichten, meine Pläne, bitte segne sie, sondern Gott, da bin ich. Und ja, lass uns das zusammen beten. Wenn du daheim hockst und merkst, das ist für dich, dann sprich es mit in deinem Herz, so wie wir jetzt hier. Jesus, ich danke dir für den heutigen Abend. Ich danke dir, dass du grösser bist als unsere Umstände und dass dein Geist grösser ist als alle Limitationen hier durch Corona und dass du trotzdem wirkst, Jesus. Und ich danke dir, dass dein Geist unaufhaltsam ist und ich wünsche mir, dass wir mehr eine Kirche sein dürfen, wo du das Zepter in der Hand hast, Heiliger Geist, wo du uns führst, wo es nicht anstrengend ist, wo wir nicht aus Druck leben, sondern wo wir im Flow sind mit dir, Heiliger Geist. Ich bitte dich auch für Mut, für Leute, die sich schämen für das, Jesus. Ich bitte dich für Inspiration und einfach, dass du mehr uns führst, Jesus. Ich bitte dich für jede einzelne Person hier in der Halle und im Livestream, dass du sie wieder neu erfüllst durch deine Gegenwart und dass sie in diesem Bewusstsein auch durch den Alltag laufen. Hey, du bist immer dabei, Jesus. Und ich danke dir, dass du jeden Druck wegnimmst, aber ich danke dir auch, dass du Mut schenkst. Wenn einmal so ein Fenster aufgeht, wo wir merken, du hast es orchestriert, dass wir dann dort voller Zuversicht durchlaufen, Jesus. Amen. Amen. Hey, wir werden jetzt noch Zeit haben vom Worship und der Song, den wir nachher hören, heisst Oceans und das geht, eine Line ist der Spirit lead me. Geist Gottes leitet mich und das kannst du auch zu deinem Gebet machen.